Krieg bleibt immer gleich. Somit grüß dich zurück zu Fallout 4, wieder eine kleinere Aufnahme. In der letzten Aufnahme ist uns ja die Kate abhanden gekommen und kein Arsch und Schwanz weiß, wo sie herumschwänzelt. Ja, das soll uns jetzt aber net davon abhalten, dass wir jetzt mal eine kleine Reise machen. Das alles hier nach Hause zu bringen. Wir werden das jetzt aber anders machen, wie du vielleicht glauben würdest. Und zwar, ah ja, das ist der Rendezvous-Punkt dann für die Railroad, Boston After Dark, genau. Das tun wir jetzt mal aus. Wir reisen jetzt einmal in Richtung, wo können wir denn hinreisen? Na, wir reisen in Richtung Mechanikerwerkstatt. Dann kann ich dir das nämlich zeigen, was ich mir da eingebildet hab. Wir werden den ganzen Schrott und den ganzen Scheiß jetzt einfach einmal net in die Werkbank tun. Wir werden das jetzt einmal außerhalb lagern in einem Behälter, um zu schauen, was wir uns dann später noch einfallen lassen können damit. Das große Problem, ich mein, es ist eigentlich im Prinzip kein Problem, wenn ich mir die Siedlungen momentan anschau, da bist eh, Kropfenschiecher. Weil wenn ich mir die Siedlungen momentan so anschau, es läuft. Boah, da könnt ma auch noch was verkaufen. So. Deko. Möbel. Haben wir da irgendwas, wo wir das alles reintun können? Das da. Das schaut gut aus. Sehr gut. So. Wir tun jetzt einmal das, was wir nicht unbedingt brauchen, einmal da dazu einer. Auch den Schrott. Und später das Korsett nehmen wir mit. Klar. Militärbarett tun wir einer, das tun wir einer, das. Das. Das ist Tutu, lassen wir da, das nehmen wir mit. Das tun wir weg, das tun wir weg. Das lassen wir da. Das, das. Das, das. Das können wir alles verkaufen später, ne? Hätt immer getaugt. Und zwar, dann haben wir den ganzen Schrott da mal dazu einer. So. Und dann, wenn wir genug haben, schauen wir weiter, was wir damit machen. Das weiß ich alles noch nicht. Ach, Kate, du. Und außerdem, die Hütte in Diamond City könnt ma uns nämlich auch noch herrichten, wenn du willst. Ja. Aufbereitetes Wasser, das tun wir mal alles weg. Das, was wir jetzt nicht unbedingt brauchen, tun wir alles einer. Eichelhörnchen am Stiel. Die, ne, da, gebratene, gebackene irgendwas. Weil das können wir dann später verkaufen oder wenn uns danach ist, könnt ma dadurch ja so viel gute Sachen machen, dass wir mindestens einmal ein paar Level zusammenkriegen. Genau, das ist eigentlich der ganze Sinn und Zweck dahinter. Ja? Was dein ist, ist auch mein. Nicht wahr, Schatz? Halt die Pappen, du Kruzifix. Undankbares Krippel. Ich hab ja nix gegen die Kate. Nur ihr Art und Weise geht mir zeitenweise ein bissel, wie soll ich jetzt das formulieren so schön? Ihr Art und Weise geht mir zeitenweise ein bissel auf den Kranz, ne? Der Kranz ist gut gesagt. Das will ja net mei Geduld, ja, eh schon wissen. Weil dann kommt sie nämlich dort hin, wo sie hingehört. So, dann kann sie von mir aus Liebesspiele mit den Raidern spielen, mir auch wurscht. So, der kleine Kaktus, der Schierche. Mei, redt der mir auch heut wieder schön. Aber wie heißt da altes Sprichwort so schön? Undank ist der Weltenlohn. Strapazier ja net meine Nerven, junge Dame. So schnell kannst du gar net schauen, nimmst du das gleiche Schicksal wie die Longs. So. Jetzt nimm ich mal auf, was nur geht. Naja, da geht ja einiges. Wow, ich bin entsetzt, was da alles geht. Naja, bei den Waffen wird's jetzt ein bissel kritisch. Hey, geil! Da is nix mehr herin. Wozu die Mühe? Ist doch Müll. Ich würd's wegwerfen. Ja, ja, ich wirf die auch gleich weg. Aber auf den Scheiterhaufen des Lebens, du. Weißt, jetzt macht sie einen auf frech und badass und ja, hin und her. Und dann später ist sie die heilige Jungfrau Maria, ne? Bam, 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 bam. Sehr gut. Ich hätt gesagt, wir schauen dann gleich weiter in Richtung unserer nächsten Aufgaben. Weil von denen haben wir noch nix, oder da haben wir net viel zu tun. So. Baseballmütze und das, was wir halt net brauchen, können wir verkaufen. Ganz einfach. Die halten wir uns, Red Axe passt auch, RadAway, mein Hilfsmittel, bla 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 und den Schrott. Weil was ich mir erinner, laufen unsere Siedlungen, was der ganze Scheiß angeht. Das kann ich dir nämlich sogar sagen. Du wirst gleich staunen, das kann ich dir jetzt halt auch versprechen. So. Bin ich froh, wenn wir mit dem Nick unterwegs sind, aber das wird noch eine Zeit dauern. Hab ich so das Gefühl. Sehr gut. Da hab ich auch noch irgendwo was herinnen. Was gebherter is. So. Wo war denn das jetzt alles? Ah, das war ja alles da herinnen, gell? Addictol, die drei Kaffee, die wir da in ein Bloodpack, bla bla. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Die fünf Red Axe, brauchen wir die? Na. Weg damit. Weg damit. Und die Zuckerbomben tun wir weg. Freude, welch Freude. Schau her. Und zwar, wo kann ich denn da das am besten? Na, da machen wir jetzt nix mehr. Na komm, Mädchen. Wart einmal kurz, hab ich net da? Na, da hab ich nix. Was haben wir denn da? Die Gut-Glück-Knarre und da is auch. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich sag, das hörst du, da geht's rund, da geht's so. Da geht's ja wirklich. Boah. Bist du Moped? Na, Auto. Daten. Was haben wir denn in die Daten? Baue Mill auf. Hardware Town waren wir auch noch net drinnen. Oder doch? Mit wem waren wir im Hardware Town? Du. Bist du deppert? Wir haben noch so viel zu tun. Ja, da knacken die Knochen. Oder da Knochen knacken. Da knacken die Knochen, bla bla bla. Ah, da müssen wir auf. Defense Street, weiß ich gar net, ob wir die auch schon gemacht haben. Oh. Ja, super Mutant. Netter Versuch, Arschloch. Hier, das ist für dich. Musik ist so, das Lied ist so geil, wenn man das als Lied benennen darf. Aber es gehört halt zur Soundkulisse dazu irgendwie, ich weiß nicht. Ich hab sie noch nie so todessüchtig gesehen. Nicht? Ah, du Schad. Da, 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 da. Ja, wo ist er denn, der Supermutant, hä? Liegt es an mir? Oder ist das einfach zu leicht? Kate, mit der Aussage geb ich dir sogar recht, das wird schon ein bissel zu leicht. Wow. Hörst du das? Die größere Herausforderung ist, das Spiel auf Performance zu halten. Blut auf meinen Stiefeln. Ja, das ist natürlich scheiße, wenn du Blut auf deinen Stiefeln hast. So. Heute kein Kampf. Du brauchst nur herkommen, Alter, dann, ich bin eh da. Au! So, Ragdoll-Physik, mach deinen Job. Na gut, das war eigentlich im Prinzip gar nix. Entweder. Ich glaub, ich werd das nächste Mal wieder probieren müssen, über die DVD zu spielen. Ja, das ist momentan wieder, naja, sehr limitlastig. Was? Warte, hörst du das? Na, Kate, ich sieh's nur. Es war schön, mit dir den Boden aufzuwischen. Ja, du brauchst dich nur ausziehen, dann machen wir aus dir einen menschlich nackten Putzfetzen. Zieh dich aus, kleine Maus. Ich putz mit dir gleich das ganze Haus. Das Geräusch da. Was das sein? Ja. Der ist wieder so kommunikativ wie ein Radiomoderator. Ich bin eh noch da, du Trantüte. Verhinderte, du. Ja, das ist grad sehr überirdisch. Kurzen Augenblick. Ich werd's jetzt so machen wie in irgendeiner zukünftigen Episode von Generation Zero, glaub ich, hab ich das auch so gemacht. Jetzt muss ich nur schauen. Ich hab ja nämlich ein bissel ein Chaos beieinander daheim. Das war jetzt mal die Festplatte. Jetzt kommt einmal die Maus auf die Seiten irgendwie. Ich hoff, das funktioniert so halbwegs. So, wo hab ich die neue Maus? Vielleicht ist das mit der besser. Jetzt wird's gleich wieder blip gehen. Siehst? Schauen wir mal. Muss wieder ein bissel spülen. Ja, es ist besser. Apartments. In diesem Spiel wird nur mehr geschossen. Drum hab ich es auch nicht mehr genossen. Hey, da bin ich, du Backpflaume, du, du Primus, du Optimus Primus. Komm schon. War das etwa schon alles? Himmel, Himmel, lass bitte Hirn regnen für... Verdammt! Scheiße! Oh Gott, diese Kate. Gell? Du alte. Naja. Lass mi uff d'Seiten do. Oder lass mi zu do, du. Du Blüte meiner Lenden. Uah. Ah, do kummt noch a Supermutant, gell? Ja. Ja, i dad mi aa schrecken, ehrlich. So. Eine Stange Zigaretten, die werden wir dann später in Nick geben. Ja, i werd's in der nächsten Aufnahme nochmal mit dem Dings probieren, mit der DVD, vielleicht is dann besser. Hä? Komm zurück, verdammt! Sag amal, wo is dann do uff des Dach uffgegangen? Warum muss es nur so still sein? Ja, sei froh, dass so still is, du. Hä? Wart amal, vielleicht. Super. Irgendwas Wertvolles müssen sie doch dabei haben. Supermutanten haben nie was Wertvolles dabei. Weil sie aa net so kulturell gebildet san. Die einzige Kultur, die die jemals gelernt haben, is zerstören und töten. Genau. Und Kannibalismus. Ja, Tadel, Alter, des is ja. Kurzen Augenblick. Gameplay. Audio Anzeige. Na egal. Ich werde schon noch dahinter kommen, was es da hat. Mädel! Mach mich net narrisch. Aha. Ein Gunner-Rekrut. Okay. Also mit denen hatte ich jetzt nicht gerechnet. Out of order. Ja, ja, die sind sicher außer Betrieb. Dann gehen wir mal ins Apartment, weil wir sonst nichts anderes zu tun haben. Ach, wie süß. Bei der Liebe erschossen. Ich sage immer wieder, dass die Vorräte knapp werden und wir mehr riskieren müssen. Karawanen sind nicht einen halben Anteil geben. Die Bande ist noch verkommener als die letzte. Ja, unser Mädchen hat nämlich Hunger, weißt? Hä? Gehört. Ja, wir probieren's einfach. Mehr wie schief gehen kann's net. Wer ist da? Ich nicht. Was zum Teufel war das? Niemand. Eine Batterie. Nichts. Zumindest sieht es verdammt noch mal danach aus. Sehr gut. So, Kate, du alte Wäscherumpel. Oh, das könne ma mitnehmen, das könne ma mitnehmen. Dann mache ma zu, sonst zirkt's. Wie wir schon, Krieg dich mal wieder in den Griff. wie wir schon als Kleinkinder gelernt haben. So. Also von da sin ma kummen, gell? Ja. Da hamma nix mehr, da hamma alles ausgeräumt. Danke, Kate, fürs Anschieben. Macht Schluss, Jungs, da ist nichts. Lass dich lieber schieben, bevor du mich anschiebst. Was? MK3. Was? Psst. Hast du das gehört? Ja, du Blinden, du taube Nuss, du. Du wirst gleich in die Geschichte eigeh als, Wegen nichts so einen Alarm gemacht. als nutzloses Sakrileg. Was? Hast gehört, wir sin wieder mal nix. Hey. Und nun, wie immer, mach deine Arbeit, Ragdoll-Physik. Da drüben! Auf sie! Du brauchst nicht immer so schreien, Kate. Das macht die Lage auch nicht besser. Und dass die Lage beschissen ist, das wissen wir. Zacki wutziki, zacki wudel didel dü, dü didel di dei, dü dudel di dü, dü didel di didel di dei. Da, Kate, das wird dei Zukunft. Ja, genau. Jetzt hab ich's ihr wieder gegeben. Was? Mach dich nackig, du Sau, das tut so nicht gut. Was? Hey! Sag, was du brauchst. Ja, du brauchst nur hergehen und die Pappen halten. Mehr verlang ich von dir nicht. Weil da wird er selbst, ja, mittlerweile ja schon zusammenreißen mit meine Ausdrücke. So. Du brauchst dich nicht drum kümmern. Tu ein bissel jammern und kümmer dich drum oder so, keine Ahnung. Ah. The Fence. Müssen wir da jetzt nicht das scheiß Mila aufbauen? Ich hab keine Ahnung. Das wird nicht lang dauern. Irgendjemand oder Das sollten wir öfter mal machen. Boom, Baby! Endlich geht's mal zur Sache. Bleib bei mir. Ja, ich bin nicht da. Da, da, da. Perfekt. Wow, das lass ich mir einreden. Das Spiel verwöhnt mich. Oder uns. Sehr gut. Ah. Na schau, da haben sie ein bissel an Psychologen liegen lassen. Supi. Ja, das ist die große Frage, da müssen wir auf. So, Kate, aus dem Weg, du alte Rumpelkammer. Aber wie komm ich da jetzt auf? Das ist natürlich die andere Frage. Ja, ich würd sagen, wir nehmen die Stiegen, oder? Na. Das Einzige, was du gleich brauchen wirst, ist eine Rechtsschutzversicherung. Ich schwöre, da war was. Kate, du brauchst nur viere schauen. Mit dem, was da der Herrgott als Augen gegeben hat. Ah, den. Weißt was? Wir genießen die Aussicht jetzt einmal, gell? Aha. Ich net. Gut, jetzt macht es richtig Spaß. Scheiße! Ich komme gerade erst in Fahrt. Ja, Kate, du wirkst etappenweise sehr abtörnend. Wow, wow. Hörst du das? Ich werde mir mit dir den Dreck von meinen Stiefeln wischen. Kuckuck. Kuckuck. Ich bin net da. Du brauchst nur schießen. Du weißt, wie man ein Mädchen verwöhnt. Hosen abi und her damit, Kate. Und red net immer so deppert, ehrlich. So. Oh. Herrlich, herrlich, popperlich. Bist du deppert? Da is a rundgange. Ich bin ja froh, dass wir die Party net versamt haben, ehrlich. So. Da hörte ich doch Kronkorken. Plopp, plopp. Alter, die Musik is wieder so überdramatisch. Ja klar. Is logisch, den einzigen größten Kampf, den wir jetzt führen werden, is gegen das Schloss. Das wär's. Sehr gut. Ja, das glaub ich, dass dir das gefallen hat. Hä? Dein Schloss auch so leicht zum Knacken. Aus! Was? Schon Angst? Ja, ich hab mir schon in die Hosen gescheißert. Kuriositätentür. Das werden wir gleich mit dir machen, du Supermutantenkopf, du Erbärmlicher. Also, er ist ärmlich zu erben. Was? Naja. Parkview Lounge. Mei, das is aber a geile Idee, ha? Mich würde interessieren, wie so Blähfliegenfleisch schmeckt. Weil wenn das da im Commonwealth für wirklich so permanent gegessen wird, dann kann ja das nicht so schlecht sein. Naja. Oder was sagst du dazu, hä? Ja. Wenn wir uns da durch und mit Plagen, wirklich. Das mag ich jetzt aber nicht. Suchen wir da jetzt mal einen Weg aus. Warte mal. Ah, das schaut relativ. Warte mal kurz, ich tu jetzt mal die Waffen da weg. Sehr gut. Das war jetzt die Grundausbildung im Parkour, was? Ah, das. Warum beschäftigst du dich damit? Willst du etwa ein Museum aufmachen? Ach, Mädel, ich bin älter wie ein Museum. So. Ja, so kann man natürlich auch verrecken. So. Geht's da irgendwo auf a Dach, ja? Da geht's auf a Dach, da werren mer glei aufischauen. Ashes, geh nach Hause. Erin vermisst dich. Ja, wirklich wahr, hörst. Katze, geh nach Hause, sonst wirst du gebacken. Gebacken, gebraten und gegessen. Lecker. So. Ich würd ma a die Schelle geben. BZW. Ich muss einmal schauen, was haben denn wir eigentlich für Vault 81 bis jetzt gemacht? Ich glaub einmal nix. Kill Seller. Finde geeignete Stuhlproben, hammer. Besorg dir die neueste Ausgabe. Ja, bring Fred einen Hallucigen-Kanister. Triff Abbott bei der Mauer. Okay. Oh Gott, ich sag da was, das is alles immer, naja. Auch wenn dir der Quark irgendwann zu viel wird, es wird der Tag kommen, wo dir dieser Quark zu wenig wird. So. Passt, ich hätt gesagt, wir reisen noch einmal zum Herrn Dingenskirchen da. Wo is denn der Quarkel? Wo is denn der Quarklinger Sepp? Da. Das Railroad-Hausquartier. Was? Ah, iss einmal was, Mädchen. Nimm den Hintereingang. Wenn zu viele Leute durch die Church gehen, fliegt das Versteck auf. In Hintereingang. Nicht mal Plünderer anrühren. In Hintereingang soll ich nehmen, habt's gehört? Der will das analysieren. Komm her, Alter! Du musst vorsichtig sein, Mann. Das Institut ist überall. Hey, bau weitere Milas auf, dann gibt's auch weiter Geld. Es könnten noch mehr Milas aufgebaut werden, wenn du Interesse hast. Ja, druck's ma einfach eini. Gibt's was Neues von Mila? Gibt es was Neues von Mila? Pam ist wie ein Leuchtender in einem Krater und saugt alle Daten von Milas Kameras auf. Die Atmosphärensensoren haben nichts empfangen. Noch nichts. Das braucht Zeit. Zeig mal, was du so hast. Alles klar. A grausiges Gewehr. Buffout Stealth Boy, noch fünf Milas. Ja, das können wir auch wieder mitnehmen. Das nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Neun Raketen für seinen Arsch. Genau. Was haben wir denn da noch, hä? Nix. Weißt was? Ich muss jetzt schauen, was wir alles an Waffen haben. Ja. Kann ich irgendwas verkaufen um 200.000 Euro? Ja. Weg. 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 Jetzt schauen wir nur bei der Munition, da haben wir sicher einiges, was wir verkaufen können. Geeignete Stuhlprobe. Meine Munition. Die nutzen wir dabei eh net. Bah. So geht es. Und wir haben schon wieder gewonnen für heut. Jawohl, jawohl, jawohl. Na, na, also die Überkrise brauch ich jetzt net. Vor Glory hast du bestimmt noch nie einen Synth getroffen. En Deacon, na, der Preston net, aber der Deacon, der Nick, wer is noch a Synth? Ich glaub, der Sturge is aa a Synth. Na ja. Na, die reden so viel Blödsinn. So viel Blödsinn kann ich euch net einmal in die 3 Jahr, was das Let's Play vielleicht dauern wird, erzählen, ehrlich. So da. Genau. Ah, wart amal. Ich bin sehr beschäftigt. Gusch. Braucht ma net. Er ist sehr beschäftigt, aber stellt sich wieder neben mich zum Tratschen, die Pfeifen. Ah Gott, oh Gott, ich sag da was, dieses Spiel macht aggressiv. Aber wo ist denn hin da? Wir schauen uns mal zur Pamela andersrum. Deacons Quote ist die beste. Von ihm könntest du viel lernen. Ja. Alles ruhig. Vorerst. Ja, vorerst. Alle Prozesse sind aktiv. Pam. Verarbeite, Agent Flüsterer. Ihr Eintreffen war nicht vorgesehen. Nicht vorgesehen? Was meinst du mit war nicht vorgesehen? Verarbeitung verbaler Eingaben vorübergehend nicht möglich. Verarbeitung läuft. Vorbereitende Anpassungen an statistische Modelle abgeschlossen. Beginne mit der Vorstellung. Ich war, bin und werde wahrscheinlich sein Pam, prädiktive Analysemaschine. Für Railroad arbeiten, schön dich kennenzulernen. Schön dich kennenzulernen, Pam. Vorstellungstoken erkannt. Schön, auch Sie kennenzulernen, unbekannte Person. Ich liefere Näherungen erster Ordnung des Verhaltens aller Einwohner der als Commonwealth bezeichneten Region. Formuliere neu. Ich sage die Zukunft voraus. Mich nicht vorausgesagt. Die Zukunft sehen? Du siehst in die Zukunft? Das ist das primäre Ziel dieser Einheit. Vorsicht, biologische Lebensformen verhalten sich unregelmäßig, unberechenbar. Alle Ausgaben weisen eine extrem hohe Fehlerquote auf. Wie ungenau? Wie ungenau bist du denn? Je kleiner die Gruppe und je größer der Zeitraum, desto ungenauer werde ich. Aber alle Vorhersagen werden durch das menschliche Element beeinflusst. Operation abgeschlossen. Sie sind eine abtrünnige Variable. Keine aktuellen oder vorherigen Modelle sagen Ihre Anwesenheit oder Existenz voraus. Frage: Was ist Ihr Ursprungsort? Vault 111. Ich komme aus Vault 111, falls du das meinst. Greife auf Daten zu. Vault 111. Cryo-Vault. Angeblich zerstört. Konversation bis zum Aufbau einer neuen Wahrscheinlichkeitsmatrix beendet. Umformulierung. Auf Wiedersehen. Genau, dich braucht ma noch. Du bist ungefähr so hilfreich wie dieser Willst du den Müll etwa mitschleppen? Kate. Wann zu dir mal irgendwer sagt, du hast eine Ähnlichkeit mit Kelly Bundy, dann darfst du nur Danke dazu sagen. Wir haben gerade viele Synths im Spiel. Das macht die Sache echt gefährlich. Kalibriere mit neuem Datensatz. Ja. Du darfst gerne weiter kalibrieren und ich werde masturbieren. Holla. Manche, die du triffst, wurden vom Institut ersetzt. Durch Synth-Kopien. Pass also auf, was du sagst. Ich schätze, du bist hier, um dich verarzten zu lassen. Nö. Schauen wir. Nö, danke. Danke. Wir sollten eigentlich, weißt du was, jetzt reisen wir da mal zurück. Jetzt reisen wir da zurück, laden das ab, beenden die Episode und in der nächsten Aufnahme geht's dann mit der Railroad ein bissel weiter, dass wir in der Story ein bissel weiterkommen. Und wenn wir da dann ein Stücki haben, beziehungsweise Boston After Dark fertig haben, werden wir, das kann ich dir jetzt schon versprechen, einmal die ganzen Stories abarbeiten, was wir im Log haben. Genau. So werden wir's machen. Hab ich ihr was gegeben? Glaub ich nicht. Hey. Hoffentlich ist es das. Na, das ist es nicht wert, du Eumel. Ja, halt den Scheiß, den braucht ja keiner. Ich halt nicht. So. Passt. Da hat sie eh noch genug. Wert. Sicher ist es das wert. Mei, siehst du, haben wir noch immer zwei Power-Rüstungen. Die sollt ma auch weg, die sollt ma auch beseitigen. So, jetzt tun wir den Scheiß einmal da dazu einer. Warte mal. Die zwa, da hammer da einer. Wir müssen uns das alles einmal durchschauen. So, dann schauen wir da weiter. Hammer da einer, da einer, da einer. Also das ist ja für die, ja, genau, für bam, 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 bada, bam. Boah, das ist so atemberaubend aggressive Musik, da musst du aber narrisch werden, so. Salisbury Steak. Perfekt. Achso, ich will den Schrott dabei auch da einer tun. Brrr. Brrr. Boah, wie das schnell geht, ha, mit Anfänger. Wahnsinn. So. Ja, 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 ja. Perfekt. Haha, Schurkenpack. Was hammer denn da herinnen? Nix. Was hammer da herinnen? Ah, wieder nix. Einfach zu viele Items. Dir sag ich's. Wart einmal, was ist denn jetzt eigentlich da herinnen? Bist du deppert? Einfach zu viele Items. Ei, ei, ei. Da geht ja sonst was an. Weißt was? Den Kleber können wir aber da einer tun. Genau. Können wir da irgendwas basteln? Ja, siehst? Da können wir auch wieder was basteln. La, la, la. Und das nächste Level up. Genau. Und ich hätt gesagt, wir gehen irgendwann einmal, machen wir eine kleine Loot-Runde in die Siedlungen. Ich mein, die meisten Siedlungen können wir dann eh später was verkaufen. Und dann, ja. Boah. Jetzt müssen wir nur schauen, wo der Zeh herumzieht. Was? Da, 99. Boom. Gut, da schaust, was? Hä? Sehr gut. Also dann. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt, was heißt's dann das nächste Mal? Tja, wenn ich das bloß wüsste. Da ist auch nix herinnen. Die zwei Rüstungen müssen auch noch weg. Und irgendwann werden wir da ausziehen. Schad, dass man da unten keine Siedlung bauen kann. Oder? Na. Wir brauchen ja eigentlich nur mal schauen. Und zwar Ressourcen, Sonstiges, bla bla bla, Sirene, bla bla. Ja, genau. Also richtig, so richtig bla bla bla. Na gut. Also dann, ich wünsch dir was, bis zum nächsten Mal. Und wenn es dann heißt, Fallout 4 und ein Spieler, der nicht weiß, was er will. Genau. Ah, warte mal. Ja, Nuka, wir werden das wieder verwenden. Irgendwann einmal, wenn wir genug Munition dafür haben. Aber wie du siehst, der Wächter des Aufsehers funktioniert zurzeit und da werden wir nicht viel mehr umscheißen, hätt ich gesagt, gell? Also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.